Sie haben ihre Wette gewonnen. Runter! Vorleder! Reiser! Hier! Hier! Herr Leutnant! Herr Leutnant, kommen Sie mal mit! Nüller, Eingehen, sichern! Verdammt nochmal, Fnüller! Fnüller, Eingehen, sichern! Scheiße, ich bin einfach nur aus allen Löchern. Wir müssen da runter, sonst schneiden sie uns ab. Reiser! Reiser! Hier, Leutnant! Verbindung unterbrochen, Herr Leutnant! Oh, Leder! Haben wir verfertigt, mal! Runter! Was? Wir beide alleine? E-Micholz und ich kommen mit! Weg! Weg! Jawoll, Herr Leutnant! Ihr bleibt hier oben! Wenn wir in zwei Stunden nicht zurück sind, schlagt euch durch! Uhrenvergleich! Sieben Uhr, deutsche Zeit! Jawohl! Shit, ich bin doch funkel! Herr Leutnant, bestatten Sie, dass ich mitkomme! Was soll denn der Blödsinn sein? Gehen Sie noch mit, Herr Leutnant? Dann bringt uns Glück! So gut! E-Micholz! Die Flammenwerfer, Herr Leutnant! Hallo! Vorsicht! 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 Das war's für heute. Aiza, holen Sie! Geh weg! Geh weg! Aufstehen! Soll, soll! Los, aufstehen! Hier sind überall nur unsere. Und wenn ich schreie... Bist du tot? Du auch! Ruki Bjerg! Ruki Bjerg! Sonst könnte es sein, dass man sie missversteht. Tot? Unmört. Wie weit? Ruki Bjerg! Ruki Bjerg! Keine Ahnung, ich will dich erschießen! Wenn du mich erschießt, bist du erledigt! Du kommst ja nie wieder raus! Komm! Das ist die falsche Richtung! Versuch nicht! Machen wir doch einen kleinen Frieden! Ich bring dich zu deinen Leuten und du lass mich laufen! Wieso sollte ich dir trauen? Wieso sollte ich dir trauen? Ich hatte dich längst töten können! Damit? Ja, damit! Das ist die falsche Zeit! Augenblick! Was ist denn im anderen Stiefel? Maja Loschka! Wollen Sie das auch haben? Hier lezernand? Wieso sprichst du Deutsch? Wieso sprichst du Deutsch? Also gut! Ich geb dir mein Ehrenwort als Offizier! Wenn du mich hier rausbringst, lass ich dich laufen! Du gehst voraus! Natürlich! Langsam! Wieso? Du, wieso! Du! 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 Herr Leutnant! Alles in Ordnung? Mensch, Alter. Wir müssen weiter. Komm. Danke, Heiser. Vergesse ich dir nie. Felix! Wo ist der Michels? Verdammt, nur mal. Edgar! Hält mir! Hält mir! Hält mir! Mein Bein! Ruhe, Mann! Wenn du nicht die Schnauze hältst, halte ich ihn ab. Halt ruhig! Schon in Ordnung mit deinem Bein. Weiter, Jungs! Weiter, Jungs! Sie müssen weg hier! Weiter! Raus aus diesem Scheißhaus! Weiter! kaikki! Geil Weiss! Geil Weiss! Geil Weiss! Schau! Schau! Wir sind hier? Ja, gehen wir. Und mit diesem Weg. Beberge sich, Frau. Vielen Dank, Frau. Es ist so schön. Es ist so schön.